Deine Nexus 3-Gang-Schaltung schaltet nicht richtig, knackt oder tritt durch. In diesem Video zeige ich dir die häufigsten Fehler, die Schaltprobleme verursachen, und du lernst, wie du sie an deiner Schaltung selbst reparieren kannst. Die Diagnose der Fehler ist bei allen Modellen der Nexus 3-Gang-Schaltung gleich und ich zeige jeweils kurz die wichtigsten Punkte. Falls du ausführlichere Videos zu den meisten Fehlern brauchst, dann findest du diese und alles weitere in der Videobeschreibung und in der Nexus 3-Gang-Playlist. Zuerst zwei Dinge, die völlig normal sind und keine Fehler darstellen. Zum einen ist es normal, dass die Nexus 3-Gang-Schaltung während der Fahrt und im Leerlauf solche Klickergeräusche hier macht. Dieses Klickern ist im Betrieb völlig normal und auch kein Grund zur Sorge. Außerdem ist es auch normal, dass der Gang hängt, wenn man in die Pedalen tritt und gleichzeitig runterschaltet. Der Gang hängt dann so lange, bis man aufhört zu treten und dann knackt es einmal kurz, weil der Gang dann erst richtig eingelegt ist. Wenn es beim Fahren knackt oder kracht oder man auch kurz ins Leere tritt, dann sollte man als erstes überprüfen, ob die Geräusche vielleicht mit der Kette und den Ritzeln zusammenhängen. Oft denkt man nämlich, die Schaltung wäre defekt, dabei überspringt die Kette bei Belastung einfach nur einen Zahn auf dem Ritzel und erzeugt so diese Knackgeräusche. Das kann einerseits von einer zu lockeren Kette kommen, die beim Fahren dann zu stark schwingt und so einen Zahn überspringt oder eben ganz abfällt. So eine lockere Kette kann man bei Nabenschaltungen relativ einfach nachspannen, um dieses Problem zu lösen. Oder andererseits sind die Kette und die Ritzel zu stark abgenutzt bzw. verschlissen und die Kette hält dann nicht mehr richtig auf den Zähnen und überspringt deshalb bei starker Belastung einen Zahn. Da kommt dann auch ein Knackgeräusch zustande. Wenn das der Fall ist, dann sollte man die Kette und das Ritzel erneuern. Als zweites prüfen wir, ob die Einstellung der Schaltung korrekt ist. Es kann nämlich sein, dass sich die Einstellung über die Zeit von selbst verstellt, weil sich zum Beispiel der Schaltzug gestreckt hat. Wenn wir am Hinterrad in dieses Sichtfenster hier an der Clickbox schauen, dann sehen wir beim Durchschalten der Gänge diese gelbe Markierung im Inneren. Im zweiten Gang sollte sich die gelbe Markierung zwischen diesen zwei weißen Linien befinden, damit die Schaltung korrekt eingestellt ist. Wenn das wie hier nicht der Fall ist, dann kann man die Position der gelben Markierung durch das Verdrehen von dieser Einstellschraube hier verändern. Und zum Verstellen muss man vorher noch diese Sicherungsmutter hier mit einem 10er Maulschlüssel lösen. Eine ausführliche Erklärung zur Einstellung der Schaltung findest du im ersten Video in der Videobeschreibung. Und was man macht, wenn man die gelbe Markierung durch das Verstellen der Einstellschraube gar nicht mehr zwischen die weißen Linien bekommt, das erkläre ich im letzten Abschnitt vom aktuellen Video. Die korrekte Einstellung der Schaltung kann aber auch täuschen. Es kann nämlich durchaus so aussehen, als wäre die Schaltung korrekt eingestellt und alles scheint zu schalten. Dabei sitzt die Clickbox einfach nicht richtig auf der Achse. Oft ist dann die Klemmschraube hier an der Seite nicht richtig festgezogen oder das Gewinde davon ausgeleiert und beim Schalten drückt sich die Clickbox dann leicht von der Achse ab, statt den Gang einzulegen. Wenn sich die Clickbox abgedrückt hat und man dann die Schaltung einstellt, sieht zwar alles korrekt eingestellt aus, aber die Schaltung funktioniert trotzdem nicht, obwohl die gelbe Markierung zwischen den zwei weißen Linien ist. Falls man also trotz festgezogener Klemmschraube die Clickbox noch verschieben kann, dann muss man auf jeden Fall die Clickbox erneuern. Es kann aber auch sein, dass die Clickbox zwar fest ist, aber nicht weit genug auf die Achse aufgeschoben werden kann. Das kann man ganz einfach überprüfen, wenn man die Clickbox abbaut. Darunter sieht man jetzt die Mutter und die Achse muss mindestens 8 mm und maximal 12,5 mm von der Mutter abstehen, damit sich die Clickbox richtig montieren lässt. Falls der Abstand nicht passt, dann ist auf der Achse zu viel oder zu wenig Platz, um die Clickbox richtig aufzustecken und es entstehen später Schaltprobleme. Das liegt oft an zu vielen Anbauteilen hinter der Mutter, wie zum Beispiel Streben von Gepäckträgern, Schutzblechen oder Unterlegscheiben oder auch generell an der falschen Länge der Achse. Falls dem so ist, muss man entweder die Anbauteile hinter der Mutter entfernen oder eine Narbe mit einer anderen Achslänge verbauen. Wenn dieser Abstand also stimmt, dann muss man beim Montieren der Clickbox ein paar Sachen beachten. Für die richtige Montage muss als erstes diese Klemmschraube hier an der Seite so weit rausgedreht werden, dass sie von innen nicht mehr zu sehen ist und so dann beim Montieren nichts blockieren kann. Von außen ungefähr so weit rausdrehen.
Die Clickbox hat hier im Inneren diese Verzahnung, mit der sie dann später auf die Mutter auf der Achse raufpasst. Beim Aufstecken der Clickbox muss man deshalb gleichzeitig drehen und drücken, damit die Verzahnung der Clickbox richtig auf die Mutter raufrutschen kann. Wenn die Clickbox sitzt, dann sollte man die Clickbox mit dem Daumen gegen die Achse gedrückt halten, weil die Clickbox in manchen Gängen sonst wieder abgedrückt wird. Durch das kleine Sichtfenster hier kann man schnell überprüfen, ob alles richtig sitzt. Wenn man, wie hier gerade, das Ende der Achse durch das Sichtfenster sehen kann, dann sitzt die Clickbox richtig und weit genug auf der Achse. Zum Vergleich, so sitzt sie nicht weit genug auf der Achse und so sitzt sie weit genug auf der Achse. Wenn das alles passt, dann hält man die Clickbox so in Position gedrückt und dreht gleichzeitig die Klemmschraube an der Seite mit einem 10er Maulschlüssel richtig fest. Die Clickbox sollte sich danach nicht mehr per Hand abziehen lassen und nach dem Schalten immer noch fest auf der Achse stecken bleiben. Wenn jetzt immer noch Schaltprobleme bestehen, dann kann es auch sein, dass der Schaltstift die Ursache für die Schaltprobleme ist. Ist der Schaltstift zum Beispiel schief oder verbogen, dann läuft er nicht sauber und kann in der Narbe stecken bleiben, was dann dazu führt, dass die Schaltung in einem Gang feststeckt und nicht weiterschaltet. Es kann aber auch sein, dass der Schaltstift einfach die falsche Länge hat. Es gibt für die Nexus 3-Gang-Schaltung nämlich 3 verschiedene Längen von Schaltstiften, welche sich nach der Länge der Achse richten. Wenn man den falschen Schaltstift eingebaut hat, dann kann man manche Gänge gar nicht mehr ansteuern und es entstehen generell Schaltfehler. Man kann ganz einfach überprüfen, ob der Schaltstift die richtige Länge hat, indem man ihn vorsichtig bis zum ersten Widerstand in die Narbe reinschiebt und dann den Überstand misst. Der Schaltstift hat die korrekte Länge, wenn er in dieser Position 14 mm aus der Achse hervorsteht. Alles weitere dazu, wie man den richtigen Schaltstift findet, habe ich genauer im zweiten Kurzvideo in der Videobeschreibung erklärt. Um zu überprüfen, ob die Probleme aus dem Inneren der Narbe kommen, also aus der internen Getriebeeinheit, kann man mit einem Schaltstift den Drucktest machen. Dafür drückt man den Schaltstift in die Narbe rein und es sollte ein Widerstand zu spüren sein. Wenn man ihn loslässt, dann sollte der Schaltstift direkt wieder rauskommen. Wenn sich der Schaltstift allerdings nicht reindrücken lässt oder auch nicht wieder rauskommt, obwohl er gerade ist und die richtige Länge hat, dann deutet das darauf hin, dass etwas im Inneren der Narbe nicht funktioniert. Meistens ist das dann entweder Fett, was im Inneren der Narbe ausgetrocknet oder verharzt und klebrig ist, oder die innere Mechanik ist beschädigt und irgendwas blockiert im Inneren. Bei einer veralteten Fettschmierung hilft manchmal noch ein Tauchbad der inneren Getriebeeinheit in einem speziellen Wartungsöl. Im Zweifelsfall muss man aber die innere Getriebeeinheit der Narbe entweder als Ganzes austauschen oder die Getriebeeinheit wird ausgebaut, zerlegt, komplett neu geschmiert und wieder eingebaut. Videos zur Ölbadwartung und zur Generalüberholung und Neuschmierung der Nexus 3-Gang-Schaltung habe ich in der Beschreibung als 3. und 4. Video verlinkt. Ein weiterer tückischer Fehler liegt im Inneren der Clickbox. Das Schaltzugende hinter der Klemmung sollte hier nicht länger als 4 mm überstehen. Wenn der Schaltzug nämlich zu weit übersteht, dann stößt er beim Schalten hinten gegen die Plastikabdeckung und verhindert so, dass der erste Gang eingelegt werden kann. Deshalb darf das Schaltzugende hinter der Klemmschraube maximal 4 mm überstehen, damit man alle Gänge sauber schalten kann. Es kann natürlich auch sein, dass der Schaltzug und die Außenhülle beschädigt oder verschlissen sind. So wird dann die Übertragung vom Schaltgriff zur Schaltung am Hinterrad gestört. Der Schaltzug und die Schaltzughülle sind Verschleißteile, die sich von Zeit zu Zeit abnutzen und irgendwann mal ausgetauscht werden müssen. Da führen dann so Dinge wie ein aufgespleister oder geknickter Schaltzug, eine beschädigte Schaltzughülle, Rost im Inneren, Knicke und Quetschung oder auch zu enge Biegungen dazu, dass der Schaltzug nicht mehr sauber in seiner Hülle hin und her gleiten kann oder klemmt. Die eingelegten Gänge werden dann erst nach ein paar Sekunden oder auch gar nicht mehr geschaltet, weil die Übertragung entweder träge ist oder blockiert. In dem Fall müssen dann der Schaltzug und die Außenhülle gewechselt werden. Eine ausführliche Anleitung dazu mit allem, was man beachten muss, findest du im 5. Video in der Videobeschreibung.
Die häufigste Ursache ist jedoch, dass der Schaltzug mit komplett falschem Abstand in der Clickbox festgeklemmt ist. Also nicht das Stück hinter der Klemmung, sondern der Schaltzug insgesamt ist falsch eingeklemmt. Oder der Schaltzug ist zu lose eingeklemmt und wird beim Schalten einfach aus der Klemmung herausgezogen. Typisch dafür ist, dass sich der gelbe Strich beim Einstellen im zweiten Gang gar nicht mehr zwischen die zwei weißen Linien bewegen lässt, obwohl die Einstellschraube entweder schon ganz reingeschraubt ist oder bereits komplett rausgeschraubt ist. Um das zu beheben, muss man die Clickbox neu einstellen, also den Schaltzug richtig in die Clickbox einklemmen. Kurz gesagt muss man dafür im dritten Gang den Schaltzug so zwischen die Klemmplättchen verlegen, den Hebel ganz nach vorne drücken und den Schaltzug dabei komplett rausziehen. Das Ganze dann so festhalten und die Klemmmutter gut festziehen. Und danach das Ende des Zugs auf 4 mm kürzen. Die gesamte Grundeinstellung der Clickbox habe ich in diesem Video nochmal ausführlicher erklärt. Schreib gerne in die Kommentare, was das Problem bei dir war. Und wenn dir das Video geholfen hat, dann freue ich mich auch über ein Like und ein Abo.